Twilight Über meine falsche Botschaft Twilight Bis an die Grenzen der Liebe Die Grenzen der Liebe Zwei wie du und ich In love Du, Edward? Hm? Ich finde dich irgendwie nicht misshagnetisch Nee, da hilft dein schiefes Grenzen auch nichts mehr Nach 300 Jahren ist halt mal die Luft raus Na schön, wow Du glitzest in der Sonne, das kann ich mittlerweile auch Ey, sag mal, kannst du nur noch meckern? Ich meine, ich beschwer mich doch auch nicht über deine Zellulite Hallo, ich bin ein Vampir Ich kann keine Zellulite bekommen Ich sag ja auch nicht, dass du die bekommen hast Die hattest du schon vor der Verwandlung Du bist der schmächtigste Vampir, den ich je gesehen habe Geh doch mal ins Fitnessstudio Nicht nötig Ich stemme 6 Tonnen Na ja, also Jacob stemmt 8,5 Hör mir auf mit Jacob, ja? Jacob hier, Jacob da Jacob macht dies besser und das besser Wenn Jacob so toll ist und 8,5 Tonnen stemmt Dann geh doch zu Jacob, oder? Nicht nötig Ich bin schon hier Und gleich wieder weg Du hast mich gebissen, ey, Bro! Ja, Mann, du hast dich gebissen, oh! Wie... Wie damals... ... hast du mich zum Vampir gemacht hast... Ach komm her, du masochistischer Löwe, du! Und so verliebte sich der Löwe in das Land. Und so verliebte sich der Löwe in das Land. Das war nur immer. Abonnieren, weil ich so schnell und stark bin. Ey Leute, schaut mal, was ich da hab. Eine Pistole.